Dann weiß ich ja, was ich ab jetzt zu tun habe. Stillstehen. Richtig. Weißt du, wo der ist? Nö. Ungefähr? Richtig. Auf der Map. Auf der Map, genau. Oh, Du bist brillant. Mist. Wobei, hier kann ich auch was mit ein bisschen mehr Bums auspacken, oder? Geil. Kannst auspacken, was du willst, solange ich nicht sehen muss. Ja, das garantiere ich dir nicht. Ich gehe mal die obere Baustelle ab, ne? Die obere Baustelle. Jo, Die ist clean. Sicher? Alter. Ziemlich. Okay. Na! Hätte ja klappen können. LOL. Nope. Nein! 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 Ich will zurück auf Isla. Ich mag die Map nicht. Da sind wir besser. Ich, Ja, aber hier sind wir Isla auch nicht kennen wir schlecht. einfach in- und auswendig. Genauso wie Dito. Valparaiso. Ja, wir auch. Ich spiele nur Isla Deathmatch auf dem Elite Hardcore Server, 150 Kills mit der Sniper M93R C4. Da bin ich glücklich. Der Sniper ist davon abhängig, welche auf Platin ist und welche nicht. Ja. Julian, unser Teammate wurde erschossen. Das ist schön für ihn. Hm? Oh, ich sehe wen. Ich hasse Du Sack, du hast uns was umgebracht! Ich hasse Geländer, ohne Mist. Warum kannst du nicht schießen wie ein normaler Mensch? So. Das ist jetzt zu Alter. ruhig. Keine Sau. Keine Sau. LOL. Hoppla. Geboom. Aber das sind irgendwo hinten. Wo? Dort, wo wir immer campen, beim Rush. Ja. Okay. Wir haben gleich ein Problem. Sie. Die wissen unter Garantie, wo wir sind. Aber was ich mich gerade frage, warum haben wir gleich ein Problem? Weil die gleich hier hinkommen und wir sind beide nicht gut im Nahkampf. Ich? Mit der Sniper? Doch. Ah, kein du bist weg! Links, die gehen Problem auf links mich zu den abwälzt, ne? beiden Gerüsten runter. Was? Die gehen links zu den beiden Gerüsten runter. Okay. Jetzt läufst du mir hinterher, oder wie? Stationäre AT. Ich lauf dir doch im Leben hinterher. LOL. Ja. Ja, ist gut, ey. Nice. Wo war er? Auf der Straße, geh hinter dir her. Ich geh mal auf die Wolltest du Straße. mich kneifen? Nein. Grünes Haus vor dir, vor unserem Teammate dort. LOL. Nein! Von einem Hitmarker. Faggot. Alter! Faggot. Julian vor dir. Hast du heute Körperpanzerung? LOL. Ich hab Magnum mit, ich hab keine Körperpanzerung drin. Frag mich nicht, warum ich das überlebt habe. Ich hab grad mit Magnum etwa aus. Julian, was willst du damit? Keine Ahnung, habe ich schnell aufgenommen, weil ich im Nahkampf grottig bin mit dem Sniper. Üben, üben, üben. Durch ja, Kill switchen. Ja gut, immerhin. Versuchen, mit allem irgendwie auszukommen. Auch wenn es hiermit wahrscheinlich schwerer wird. Übrigens, der Sniper ist mir entkommen. Ich habe nur den Ich Pure. bin Übrigens, Knife. Scheiße. Wo? Ja, jetzt steht 2-1-1 in dem Haus, wo ich drin war. Ist aber schon raus. Glaubst du, ich weiß, wo du drin warst? Nö. Ja, ist gut, ey. Hey, ist deine Straße. Oder nicht? Egal. Mama. Hey, es war nicht meine Klasse. Ich habe die aufgenommen von euch. Willst du meine M95 haben? Die liegt da unten irgendwo. Nee, ich will jetzt raus aus der Tuber-Zone. Achso, okay. Links zwei. Das sind eh die. Du, wir Ja. werden beschossen, weißt du das? Was heißt hier wir? Du, ich glaube, die zielen auf mich. Das ist nicht gefällt mein mir nicht. Problem. Ich hab dir Der, auch bei der, geholfen. ja, der grüne Container. Fuck. Ja, da war ja noch einer. Unten, hinter den Baustellen. Was sind Baustellen? Hier sind keine Baustellen. Och. Genau da. Wollte gerade nur LOL. sagen. Hitmarker. Ja, scheiße. Danke. Hab die Ist er Orientierung tot? Verloren. Firma dankt. In 2 Sekunden nicht mehr. Sorry. Braucht ihr nicht, er schießt mich schon selber über den Haufen. Immer noch. Nein, hinten draußen sind sie auf dem Haus. Ey, mich hat Hallo, Moose. einer. Ich weiß nicht, ob Mir sie geht's noch gut, danke der Nachfrage. Geh da raus, ich glaube, die sprechen über irgendwelche Häuser. Warum? Über das hier reden die Klingt so. Geheimcode Schweizerdeutsch. Ja, Geheimsprache. Ey, jetzt jagst du mich halb in die Luft, ne? Warte mal, das kann ich besser. Wir sollten uns auf die Feinde konzentrieren. Raus hier! LOL. Links unten. LOL. Ey! Das war Wo sind die andere Base? Wo sind die andere Ich Base? bin down, chill dein Leben. Ja, das Spawn! Ich bin wieder da. Julian, du hast den falschen Gerade erwischt. Ich bin Tut mir nicht leid, ich der hab nur drauf Gegner. geholzt. Ich bin nicht der Gegner. Jetzt sind sie runtergelaufen vor dir. LOL, links, beim linken Gerüst. Was recht? Sie kommen durch, sie kommen durch. Ja. Kein Problem. Kein Problem. Kein Problem. LOL! M93, what the fuck? Ha, ich liebe das Ding. Pistole. Habt ihr den Arsch gerettet? Danke. Das ist rechts im blauen Haus dort oben. Dafür ich dir den Arsch rette, gehört aber halt mir. Nur, dass ich ihn nicht haben will. Ah, das sagst du Blaue. jetzt. Da ist die Granate mir, die Vor ging dir, nämlich Julian, daneben. vor dir, zwei, zwei, zwei. Haus, Haus. Wo ist vor mir? Da, Achtung. da, rechts von, links von dem. Da ist noch einer drin. LOL. One Hit mit dem neuen ist gut. Ja klar. Kommt er rauf? Nein, also ich will wieder raus, blaue. Ich will nicht mehr. Wo ist er? Ich will hier weg. Blaue oben innen. Blau? Blau verstehe ich gehe ins Grün. Jawohl. Down. Da kommt noch einer. Sie sind im Grün. Sie sind im Grün. Wo? Patrick, bleib doch nicht hier drin. Du, hinter dir ist eine. Ah, Double Kill! Im Grün sind immer noch welche. Zwei, um genau zu sein. Ja, drei. Wenn du mir nicht die ganze Zeit ins Wort fallen würdest, hätte ich dir sagen können, hinter uns war eine Granate. Ah, nein, das war's nicht. Ja, das ist nicht wert. Scheiße. Im Haus, grünen Haus hin. Ich bin down. Hostage down. Blaues Haus, Balkon. Ich bin nicht da. Wo sind's? Ich mute mich. Hä? Ah, es piept. Wow. Noob Sniper da. Welches grünes? Das Grüne, wo ich drauf schieße. Vielleicht das. Das, wo ich drin bin, oder das andere, wo ich nicht drin bin? Wahrscheinlich eins von denen, wo du nicht drin bist. Wie viel von dem Scheiß Lol. gibt's denn hier? Du solltest mich am Leben lassen, weil ich den Typen erwischt hatte, der dich umbringen wollte. Ja, danke. Da ist noch einer. Mit Danke ist das nicht getan. Na klar ist da noch einer. Töten. Was meinst du, was ich hier versuche? Dach. Nee, nicht Dach, ne? Ja, jetzt nicht mehr. Balkon. Fenster. Haus, Türe, Kartoffel. Penis. Raucherpause, raus. bis gleich. Ist raus. Anderes Haus. Lol. Ah, ist gut. Die Palme war nicht dein Freund. Hank. Welcher Noob da wohl im Tank sitzt. Ja, weiß ich gar nicht. Alter, wieso habe ich den nicht gesehen? Bradley, ernsthaft. Was? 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 Ihr Ich sitzt nie nicht. ernsthaft im Panzer. Hm? Nein. Nein. C4, Mama! Noob. Lol. Der ist jetzt der Noob. Lol. Lol. Ich habe übertriebenes Glück mit dieser Pistole. Sie bringt mir Glück. Wo ist der gewesen? Ah, das bist nicht du gewesen. Bist nicht du gewesen. Hilfe. So, wo seid ihr da? Da unten ist einer. Lol. Wo ist der gewesen? Scheiße, ich weiß gar nicht. User joined your channel. User left your channel. Interessant. Wie schnell ist hier denn bitte schon so ein scheiß Timeout? Hast du ein Timeout? Sagte doch schon. Ja, ein hab ich Timeout. eben auch. Ich war doch keine 2 Minuten weg. Der geht bitte schon aufs Dach. Ich sag nur der Turm, Julian, auf hier, wie heißt die Schneemap nochmal? Oh ja. Genau. Ich meine. Ja. Mitten auf der Karte steht der Turm und da gehen alle gehen auf den Turm. Alle gehen auf den scheiß Turm. Bei welcher Map? Wie hieß Keine Ahnung, diese wie die Schneemap? hieß. Nein, bei denen. Port Valais war, Ja. war etwas. Port Valais. Warum sitzt ihr im Tank? Ihr Wer? werdet übrigens, wir werden beschossen. Bei Julian war kein Platz Wieso frei. wir? Oh, ich habe die Mausempfindlichkeit zu gering. Ja, im Tank ist extrem. Tim, gehst bitte in die Tank hier. Ja, seit der vor dem Tank rumgefahren ist. Ich? Nein. Okay, ich bin weg. Tschüss. Oh. Ah. Ja. Ist der Panzer noch am Leben? Nein. Ja. Oh. Ah, scheiße. Kommt einer. Shit! Ja. Da musst du schleichen, kannst du nicht rennen, sonst höre ich dich. Na, Du, No. ich war so weit unten mit dem Leben, das hätte eh nichts gebracht. Ich hatte nur einen erwischt. Höchstens. Und schleichen kann ich schon mal gar nicht. Und bitte keine Türen kneifen. Bitte. Geht durchs Fenster. Lol. What the fuck? Die Handgranate ist oben abgeprallt. Und mir Lol. auf den Kopf gefallen. Ah ja, Julian, ich hab Battlefield 2 wieder drauf. Und 2142 und 1942 und gleich ist dein toter Camper. Trifft denn noch? 2142 hab ich hier rumliegen als CD. Und Ja, ich BF2 hab's müsste mir ich sogar noch letztes Jahr installiert irgendwann haben. mal geholt. Den bist du am Aufnehmen eigentlich. Ja. Ja? Yes. Muss eh testen, weißt du. Au, au, au. Hätte mich der jetzt nicht erwischt, dann hätte ich euch runtergeholt. Ja. Super Camesto. Yep. Sehe ich genauso. Super Camesto. Mal kurz beide wegsnipen. Nope. Nein! Der hockt unten! Boah! Nein, nein. Warum Rotes spawnst du Wettkampf. denn da auf dem Hügel? Team auf dem Hügel aber ist einer. Ja, chill dein Leben. Ja, bring ihn um. Ich bin Das mach down. Ich bin down! Hey, Fresse! Julian, machen Platz bei dir frei. Ja, ich hätte ihn schon genommen. Ich war schneller. Ich hatte allerdings Glück, dass ich deinen Kopf nicht mitgenommen habe. Ja. Das wusste ich natürlich, dass ich Ja, deinen hast nicht genau mitgenommen habe. berechnet. Richtig. Julian kennt das schon. Ich hab Ne. verdammt Panzer. Ein Panzer. Panzer. Paul Panzer. Ein Panzer. Panka, ich begrüße Sie. Lol. Boah, das ist heiß, ey. Ich brauche LOL. eine kleinere Map. Ja, Ja. viel zu groß. Für Deathmatch. Für so wenig Leute. Da ist ein Sniper oben in dem Haus vor uns. Okay, vor mir. In dem blauen. Ja. Granate ist oben drin. Oder auch nicht. Ja, ich bin mal weg. Jo. Ja. Hab ihn. Nice. Nachdem ich in der Leiter verbackt bin. Treppe. Was auch immer. Lol, oben. Nate, Achtung, Nate. Nate, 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 Nate. Wo? Ja, schon. Oben drin. Ach, wisst ihr was? Michi, brauchst du Medic? Ja, bitte. Komm. Da, Mann. Danke. Oh, Sonne. User left your channel. Tim, wir können auch mit krassem schweizerdeutschem Akzent sprechen. Das gefällt mir ein bisschen besser. Ist voll okay, Pass so auf, zu das nächste Mal sprechen. Oder? überfahre ich dich. Ach nee, das ist keiner von euch. Kommt mal eben zu mir, ich will nicht zu euch hinfahren. Ja, auf dem Weg. Gott, ich hasse es. Lass mich rein! Ja. Ich wollte dich überfahren. Haben wir noch Gegner irgendwo? Vor uns, vor uns. Hinter uns, zwischen den Steinen. Ich gehe mal raus. Jo. Ich befeuer den mal ein bisschen. Nicht schießen. Der ist down. Nice, du auch. Ja. Ich sehe keine Feinde. Ohne Brauchst, Mist, hier ist nichts. Brauchst du Reparatur? Warte, warte, warte. Nee, alles gut. Nee, alle gut. Fast down ist er. Hinterm Berg, hinter uns. Sehen gerade aber nicht mehr. Bist fertig? Nee, wurde beschossen. Ich mach gleich nochmal. Jo. Vor uns ist irgendwo einer. Ja, im grünen Container da rechts. Bleib kurz Ja, stehen. die campen auf dem Hügel oben. Warte mal, ich dreh mal eben dich für den Arsch da nicht unbedingt hingedreht haben. Welcher Hügel? Der große. Rechts. Hälfte habe ich. Okay. Warte mich, Okay, der muss Medic. reichen. Okay, der Fall nicht. Gut. Links an uns, links an uns. Lol. Auf dem Dach oben. Sag mal. Geht doch. Irgendwie fail ich gerade ein bisschen. Ne, ich treffe gerade auch nichts. Aber die Dinger müssen hier mal weg. Die gehen mir auf den Keks. Ist nicht besser. Ah, scheiße. Ja. Räusper. Vorhin hast du noch geschrieben, kein AT, kein RPG. Wir spielen jetzt ja nicht gegeneinander. Wow, hinter uns. Ach so. Ja, den mache ich kurz Nate. weg. Ja, was für eine Range hatten die scheiß Granate? Wer hat mir jetzt den Kill die? Au. Down. Mann, der hockt in der Ecke. Links gerischt. Ja, genau. Überall. Überall. Ganz einfach. Lol. Überall. Map. Nice one. Das ist hier zu ruhig. Ist hier viel zu ruhig. So, M95 Power jetzt. Viel Spaß. Das ist zu ruhig. Ich bleib dabei. Ah, da hinten. Okay, verfehlt. Rotes Map-Ende. Oh, grünes Tank-Spawn. Ich laufe hoch. Der ist Wem down. spawn ich da mal? Da. Ah. Du, wir werden hier beschossen. Ist auch kein Wunder, wenn du hier so mit dem RPG rumknallst. Ey, das kam erst danach. Beschossen wurden wir vorher. Ah, sag ich auch immer. LOL, hinter dir. Irgendwo. Das ist eine tolle Beschreibung. Ah, da unten. Hast gesehen? Wieder Oh, mal vor auf die- mir. LOL. Ich krieg Kopfschmerzen. Mhm. Ach, wisst ihr was? Scheiß Tank, ich mag dich nicht. Oh, Bleib ey. Ah, scheiß Sonne. Sonne? Ja, Hier Mann. ist, das Real ist life? doch nichts. Real life, was ist das? Ja, Ich hab ja Alter. kein... Wow. LOL. Woher Hat er kam mir- der? Keine Ahnung. Braucht ein Sanitäter? Ja, Ja. obwohl... Ja. Geht. Bin noch fast voll. Geht. Da Steak. Wer ist das Steak? Weiß gar nicht. So ein Hurensohn. Kopf weg! Oh. Läuft bei uns. Habt ihr mich gesehen, dann schieße ich. LOL. Ist er tot? Ja, der ist weg. Okay, Team. ich Kommt hätte einer ihn von nicht, unten? aber- Oh, Na, lol. In den Nahkampf mit der Gustav. Ja, jetzt habe ich die Schatten. Oh Gott. Nein, keine PP! Ich nehme mir mal eben die meine Ausrüstung wieder. Das ist nicht deine Ausrüstung, du scheiß Ah, Faggot. lol. Tut mir leid. Das ist nicht meine Ausrüstung. Scheiße. Okay, wer lebt noch? Ich. Ach, Warte, cool. Team, warte. Nein. Medikit, du scheiß Noob. Ja, scheiß drauf. Erstmal drei, ja. Du brauchst Medi. Jetzt sind alle Medic plötzlich. Einer nicht, einer von... Warte, Ja. ich nehme mal eben. LOL. Ja, lol, Alter, lol. wie sie überall Wie viel- campen. Was? Der Defi hätte sitzen müssen. Der Tifi. Ja. Defi-Kills sind immer ganz lustig. Die sind OP. Freuen sich die Gegner. Treffen besser als Knives. Ist so. Tank. Da ist etwas Großes. Oh, es dreht um. Ich bin am. Oh Gott. Tank ist beschädigt. Oh Gott. Da ist irgendwo noch einer mit einer AN. Viel Spaß. So. M95 Lichtpunkt. Na, wo ist der Tank? Tank ist weg. Super. Oh. Medic. Irgendwo. Danke. Wo war der? Keine Ahnung. Ich komme auf die Map gerade absolut nicht klar. Ja. Wo? Rechts Lol. von euch, wenn ihr auf die Straße schaut. Mann, ich wollte ein anderes Kit haben. Wieder einfach dort in der Ecke campt, ey. Machen alle. Machen die wirklich alle. Grausam. Das ist scheiß Noob-Taktik. Boah, bin 3 Punkt mit. Was? Mit 3 3-0. Ey, kannst du schreiben, hab einen Fragas. Ah, Achtung, Achtung, Achtung. Lol. Wie schnell hast du jetzt bitte reagiert? Hm? Wie schnell hast du bitte reagiert jetzt? Warst du nicht am Schreiben? Nein. Whisper target. No Okay. whisper target found. Lauf. Oh. Baustelle Hanne, links. Hanne. Gut. Braucht jemand Medic? Ja. Ja. Hilfe. Oh. Da hab ich schon Dritt. wieder. Was? What the fuck? Ich hab nur Defi gehört. LOL! Wo ist Taxi? Hinten, der blaue Häusli. Ah, Der wird jetzt gröber penetriert, ey. Da, wo du hinlaufst. Ja. Er ist da wieder rum, er ist wieder rum. Hinterher. Lol. Baustelle. Nice. Ja, nice. Aber ich bin so gut wie tot. Ich heb mich mal durch. Da kommt noch einer. LOL. Hab ihn. Oh Gott. Danke. Bitte. Uiuiui. So, Dreier-Team jetzt. Na, ob das was wird? Und ich hoffe bei euch. Alle aufs Ah, okay. Größte. LOL! Alle tot. Aber bitte die halt eben, wer noch lebt. Nee. So Nee. viele? Was ein Andrang. Ah, scheiße. Alter, wir haben fünf Gegner und ich sehe nie einen. Tito. LOL! LOL, erstmal. Wo? Boah, ey. Erstmal rumschreien. Na, wo liegt er? Wo liegt er? Erstmal Defi auspacken, hier ist keiner. Gut. Grüner Container. Schon wieder? Hab keine Nades mehr. Ich werf meine. Und sie trifft Er nicht. geht runter, er geht runter. Ah, I'm on the way. Medic! Lol. Da war irgendwo einer. Ja, da, Ach, ja, da. der. Na komm. Danke. LOL. Hinter uns. Gott. Weg. Blut spritzt, er lebt noch. Ja. Er zog zusammen wegen der Kugel. Er lebt noch. Immer schön Seiten wechseln. Ja. Baustelle unten rechts. Ja. Nee, Haben. zweite Etage. Hab ihn. Da im Haus ist einer. Welches Haus? Ah, das. Ich weiß. Hä? What the fuck? Okay, wer ist noch tot? Ich. Okay, Hier, gut. hier, ich, hier. Medic? Irgendwo? Tim. Nee. Sniper. Ich Ich glaube, mein Spiel hat sich gerade abgewürgt. Echt jetzt? Yep. Nice. Nice. Ich glaub's nicht. Erst hat Julian ständig Probleme gehabt, dass sein Spiel abkackt und jetzt. Ah. Ja. Ach nee, Alt F4 greift nicht. Ah, genau. Tab. This is the life we chose, the life we lead. And there is only one guarantee. None of us will see heaven.